Ey, fick di. So. Ey, lass mich doch in Ruhe. Du Wichser, Alter. Ey, lass mich doch in Ruhe, Alter. Du regst mich richtig auf grad. Richtig auf so. Pumpkin! Ey, lass mich in Ruhe. Ey, Bro, ich stirb fast. Ja, über. Bro, ich werde dich jetzt nicht um. Also ich hoffe jetzt, Melonen sind nicht runtergefallen. Sie sind runtergefallen. Warte, weil du gemotzt hast. Du bist so ein Hurensohn, weil du gemotzt hast, dass du letztes Mal, dass ich dich nicht vorgewarnt habe. Du musst jetzt in die Kiste hineinschauen. Wir haben das Geschenk bekommen. Ey, jetzt hört doch Wieso auf! gehst du runter? Wieso gehst du runter? You better love me again. Hey, was läuft, Leute, und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Minecraft One Block zusammen mit dem CD HD. Moin! Moin Leute! Ah, ich schaff Er hat mich schon aufgefordert, ich muss so in die Kiste hineinschauen. Okay. Es ist voll. Ey, hört doch! Ich hab dir jetzt rausgeholfen aus dem Wasser, jetzt motzt nicht. Bleib dort. Hey! Hey! Ich hab klar die Hierarchie gezeigt. Siehst du, du stehst einen Block unter mir. Und weißt du, wer sagt jetzt bald nicht mehr, Alter? Nein! Ich stehe sieben Blöcke. Nein! Nein, du Wichser. Ah, jetzt müssen wir das alles wieder abbauen. Es scheint einfach. Was machen wir jetzt, wenn irgendetwas ein Mob spawnt und ist Nein, du Wichser. Nein! Nein, Stirb. stirb! Eine Ewigkeit später. Neue Ja, Phase. Nach der Chess kommt ja immer neue Phase. Wir haben Jungle Dungeon gereached, aber bauen wir weiter Block ab oder machen wir Inseln Bowing? Ich würde schon auf Block Ah, noch gehen. Ich hätte jetzt ein bisschen Block und dann nachher. Also wenn wir ein bisschen vorankommen, dass wir ein bisschen Progress haben und nicht nur immer auf den Block einhauen. Ey! Weißt du, das ist lustig, schau das. Fuck, das. Oh. Verpiss dich! 2000 Jahre später. Okay, wenn wir jetzt etwas Konstruktives machen. Nö. Und jetzt soll ich ein bisschen Kobbel abbauen. Bäh. Ich kann das gar nicht anspucken. Ja, kommt mal noch etwas anderes, oder? Ja, Oh. Mossy Cobblestone. Masse Cobblestone. Massig Cobblestone. Das ist das, was mir gebührt. Triffst eh nicht. Nein! Dieser Spitzhacken ist aber. Nein! Und ich habe extra nicht die andere Richtung. Ah. Sympathisch, man kann sie unterhalten. Deine Axt, warte, ich bring sie dir. Ich bring sie dem Meister. Schau da. Edge, Edge. Ich gebe sie dir zurück in deine Fresse, Alter. Ein bisschen Spaß muss sein. Aua. Aua. Dann ist die Welt voll Sonnenschein. Oh. Die Axt ist jetzt kaputt gegangen. Bro! Ey, ich hab ein Dschungelholz! Siehst schon aus wie nur ein Affe, ja. Wir haben schon wieder so viel geleistet in dieser Folge, das ist wieder unglaublich. Pause nicht. Wir sollten jetzt mal irgendetwas Produktives machen. Ich bin produktiv. Sie fragen sich, ob die Geschichte wahr ist. Ich muss Sie enttäuschen, Sie liegen daneben. Sie ist frei erfunden. Oh. Kann man die nicht mit Seeds? Oder nicht? Oder liege ich da falsch? Ey, ich wollte jetzt auch mal ein Viech tame, Alter. Du Homo sapiens, Bro. Bro, du bist so ein Homo. Wir haben zwei. Du hast zwei. Theoretisch, hä? Mich Ja. hätte ich nicht gern. Ist doch. Das ist egal, wir Hast haben du vier zum Tiere auf der Insel, wo. Da. Schau, da kannst du noch tamen. Wo sind's? Da Ah, unten da ist oben. noch einer. Wo? Nein, der ist meine. Der wird oben. Komm, jetzt sitzt hin. Ja, ein Seed langt safe nicht. Nein. Der ist sowieso Da, deiner, hast der du. da oben. Ja. Der andere schwirrt da unten rum, schau. Ja, sitzt schon wow! einer dort. Aber schön hast du mir ein Seed gegeben. Grosszügig. Warte, ich schaue, ob wir noch haben. Ja, der ist gone. Nein, wir. Schon? Was machst du eigentlich? Wo bist du? All around me are familiar Suchst du jetzt faces, gerade. worn out places, worn out. Was ist dem seine Mission dort unten? Der Charlie, Alter. Ey, lass es doch einfach. Wo ist er jetzt wieder? Hä? Was ist das ein scheiß Vogel hin? Der ist gestorben. Bro, Alter. Ey! Der greift mich an! Ey, ja, ich has ja ruhig. Wir haben einen Mitbewohner mehr aus dem Aquarium. Sirizio. Nein! Jo, ran! Ran! Ich save schnell alles in die Kiste. Digga. Das Hu. Ja komm, nimm mich, hol mich. Wo sind Das sie? Hurenkind, Alter. Hü, aua. Ja, ich bin One Life. Du bist One Life? One Herz. One Life. One Was machen wir mit Life. denen? Die kannst One nichts. Soul. Schlacht sie ab, es sind wie ein Fuchs. Nein, ja. Aber wann kommen die wieder? Die sind ja da immer noch. Ja, aber die kommen nicht mehr auf mich. Ja, Achtung, da kommt einer angesäckelt. Da komm, eins gegen eins. Verpiss dich. Ah, ja, die können durch Blöcke durch. Da. Der ist aggro. Wieso ist der so blutig gewesen? Bro. Weil gleich tot. Hey, du kleine. Hey, Ich habe gesehen, dass du zurückgekommen bist. Was passiert, wenn ich den Dreizack jetzt rühre? Wenn du nicht triffst, also nein, wenn du nicht triffst, dann geht runter. Also mach's nicht. Mach's nicht. Wenn ich ihn jetzt loslasse? Wo sind die Tropensätzchen, Bro? Da, ne? Oh. Der Kiste ganz da links. Wo? Ja, aha, hä? Blind? Stupid? Blind? Hä, die sind nicht von Anfang an drin gewesen. Das Gefühl, ich bin die reinnehmen und wieder raus tun. Are you dumb, stupid, dumb or what? Wo sind meine Tools jetzt? Liegt unten am Boden. Bro, hast du das Bone Meal verwendet für das? Nein, das ist gewachsen. Sie fragen sich, ob die Geschichte wahr ist. Ich muss Sie enttäuschen, Sie liegen daneben. Sie ist frei erfunden. Dein Tool liegt da vorne bei mir. Ich habe es bei mir immer noch. Hä, du hast safe gefarmt. Nein! Da, schau, da liegt es. Hm? Wo sind sie jetzt hingefallen? Ah, da, schau. Das ist jetzt aber nicht gerade ernsthaft Bone Meal für den. Nein, der ist gewachsen. Aha. Aber ich sage, Alter, wenn du da jetzt Bone Meal gebraucht hättest, Alter, das wäre erbärmlich gewesen. Ah. Oh, warte, wir haben doch Fisch. How much ist der Fisch? Das ist meine! Ja. Ich mach gar nichts. Ich will die Katze. Die haben gerade dieses Hühnchen umgebracht. Ja, die Ocelot jagen die Hühnchen. Ah. How much is the fish? Nein, ich kann nicht tamen! Er hat nicht gelangt. Und ich werde jetzt ganz produktiv. Gut. Ich sehe nur so, ich bin ganz produktiv, schau über, ich sehe ihn am Angeln. Ist etwas gegen meine Angelkünste? Hallo meine Ozelots. Nein, tamet mir die. Tamet mir die? Die tamet mir nicht mit Fisch. Sicher tamet mir die mit Fisch. Nein, mit sind Fisch. Fisch bekommt die Herzli. Aber die lassen sich nicht tamen. Hä? Kann ich googlen. Oder ich bin einfach zu dumm. Ja. Vielleicht kannst du unseren Zuschauern erzählen, wieso jetzt vielleicht die letzten 2 Tage, Stimmt, ich wieso die Folge 7 und 8 nicht gerade online gekommen sind, sondern zwischen den Folgen Also eigentlich jeweils Folge 7 2 Tage. Wegen mir ist das ja gewesen. Weil am ersten Tag, was ich noch online kam, ist noch ein wichtiger Termin gehabt, den ich noch haben müssen machen, und ich bin aber am Vortag nicht fertig geworden mit Schneiden. So. Und dann, ja, kann ja passieren. Sonst hätte ich halt eine richtig crappy Folge aufgeladen. Hätte ich eine richtig crappy Folge aufgeladen. Es war ja so richtig crap gewesen, aber scheißegal. Und dann am zweiten Tag, wo ich sie eigentlich auch wollte fertig schneiden und aufladen, also einen Tag, nachdem ich den wichtigen Termin gehabt habe. Auf jeden Fall, dann am zweiten Tag plötzlich am Abend schellt das Telefon und ich so, aha, wer läutet mir jetzt noch an aufs Festnetz? Schellt das Handy und dort auf dem Handy habe ich halt den Alarmklingelton von der Feuerwehr und dann natürlich gewusst, oh scheiße, Feuerwehreinsatz, oder? Habe ich abgenommen. Gemütlich. Und ich so, ja, es hat geschifft, habe ich gedacht, ja, Keller auspumpen muss ja nicht unbedingt gehen, gehen sicher schon genug andere, oder? Mhm. Nehme ich ab, höre irgendetwas so Trocknung und ich so, ja easy, Trocknung, ganz gechillt, Keller trocknen, aber ich lasse nochmal ganz durch. Da kommt so, ja, Grossbrand, Industrie, irgendetwas, Grastrocknung. Und ich so, ja geil, Grastrocknung, Grossbrand. Ah, super Sache, da kann ich nicht einfach sagen, ich gehe nicht. Ja, da musst du schon. Und dann bin ich Jetzt hättest du gegangen. eigentlich mit einer Feuerwehrmaske hinkommen. Bin ich einer von der ersten, also nicht einer von der ersten, aber verhältnismäßig eher einer von der früheren auf dem Platz gewesen. Und dann haben wir Rohr verleiht, dies, das, wie man es halt macht. Da ist kein Fisch rausgekommen, danke für Rohrverleiht? gar nichts. Rohrverleiht, hä? Das, was Zero privat nicht so wirklich oft macht. Ah, dafür besonders Ja, gut. ich fand's. Nö. Nein, ich bin Schreiner, ich kann gut hobeln. A Witch! Oh, Jesus, oh. Bang sie weg, ich rühre dir das Ei an. Oh, das hat's gebraucht. Box sie doch nicht runter! Nein, es ist. Ja, komm zu. Ja, du bist vergiftet. Oh, du. Oh, die Kühe oben sind auch Hund. vergiftet. Er lebt aber nicht. Oh shit! Ist aussen dich. Warte, ich angle sie da hin. Ah nein, das bist du gewesen, du. Ich kann die Hunde Das ist mein anangeln, Hund gewesen. Alter. Hey, Twitch kann ich nicht angeln. Ja, keine Ahnung. Hey! Oh. Oh, Ja, das ist Ehre. gegangen. Oh, XP. Schade. Aber lebt noch alles mehr oder weniger da oben? Ja, sie haben nur Gift bekommen. Okay. Ah, nur Gift. Auf jeden Fall. Milch ist Gift. Milch ist Gift. Wegen dem sie haben die Kühe auch vergiftet. Dann sind wir dort. Feuerwehreinsatz auch stark, Genau, ja. sind wir beim Feuerwehreinsatz, dies, das, bin ich so dort am Chillen gewesen. Und dann hat es geheißen, ja, drückt mir so ein Strahlrohr in die Hand. Schwarzes Loch. Drückt mir so ein Strahlrohr, also die Düse da, so pfff, Oh. dies, das, Endermite Sporneck, das ist mir ein bisschen zu OP. Brauchen wir eigentlich gar nicht. Was für OP? Endermite? Weißt du, was können wir mit dem machen? Was? Können wir eine Enderperlen-Farm bauen? Wirklich? Ja. Cool. Auf jeden Fall, Also von dem her behalten wir das mal. Da können wir wirklich eine geile Farm bauen. Auf jeden Fall bin ich dann dort gestanden, bis der Atemschutz, das sind die mit der, Wasserflasche, gell gesagt, mit der Sauerstoffflasche, ready war. Und ich bin dann zuständig gewesen, halt zum Ziehen, weil die huren Schläuche sind mega schwer, weil es halt sehr viel Wasser drin haben und so. Und ich bin halt auch im Gebäude drin gewesen. Weil sonst hätten die die Schläuche nicht mehr reinziehen. Und ja, ich habe mir halbe Rauchvergiftung geholt, weil neben mir, ich habe keine Atemschutzmaske oder etwas angehabt, kein Sauerstoffgerät. Und neben mir, ah, ich muss vielleicht noch erzählen, was brennt hat in der Grasdiere. Und zwar so eine Pelletsmaschine, die so die Pellets macht, die man kann im Tierpark kann kaufen kann. Also Graspellets, die man kann den Reh und so füttern. Und die Pellets haben brennt in dieser Maschine inne. Und die Maschine kannst du halt kaum löschen, weil du nicht dazu kommst. Und ja, dann haben sich die Maschine angelassen, dass die Pellets rauskommen. Und die Pellets sind etwa 2-3 Meter neben mir, die brennenden Pellets von der Decke runtergeregnet. Und die haben natürlich recht gemottet und es hat recht geraucht. Und dann, ja, ich halt mit der Hygienemasken um und das hat vielleicht etwas gebracht, aber ja, fast verstickt. Gibt es nicht irgendetwas Burning Rain oder irgendetwas? It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Das Ross ist meins. Es sind zwei. Jedem das seine. Ein Pufferfisch. Autsch, autsch, autsch. Ey, so langsam müssen wir wirklich anfangen, Dings grösser bauen. Nein, das Ross verpisst sich. Wo bist du, Sohn? Ich glaube, es kommt jetzt nächstens runter. Nein! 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 Ey, hör doch auf. Ja, Perle? Was? Ist das Ross runtergefallen? Nein, aber ich bin fast gestorben dabei. So, du hast jetzt das Ross, du hast zwei Papageien, du hast zwei Hunde, ich habe gar Das nichts. Ross kann einfach jeder brauchen. Ich habe gar nichts. Wieso geht denn das dies runter? Ja, weil es dumm ist und wo sie meine Ozelots? Und nicht mal meine sind. Oh, ich hab's tamed, lol. Lost. Der nimmt So, keinen aber mit Fisch. dir. Der nimmt keinen Fisch. Ey, Ross, bist du. Sondern? Ich hab dem Fresse jetzt Ocelot, 10 Fische in die Schnur reingedrückt, Alter. Scheiß Panda. Auf jeden Fall habe ich nachher Feuerwehreinsatz gehabt bis am 2 am Abend. Und dann haben wir am nächsten Tag noch müssen arbeiten, also ist dort natürlich dann auch keine Folge gekommen. Und Amateur. ja, mit dem kann man nicht rechnen. Nein, aber ich muss sagen, gute Nachricht. Wir haben das Feuer relativ schnell unter Kontrolle gehabt und wir können wieder Papageien-Themen. Wir haben das Feuer relativ schnell unter Kontrolle gehabt und es ist nichts abgefackelt. Ich glaube, auf die Pelletsmaschine ist es kaputt, weil wir sie recht geflutet haben mit Wasser. Aber was willst du machen? Oh no. No, Alter. Kann ich mal was Waffen. So. Ah. Nein! Oh mein. Oh, Safety-Zeug. Jesus. Ja. Ja. Hey, der Alte. Warte, ich muss. Digga, Bro, wo sind meine Alter. Hunde? Da, mach dich nützlich. Mach dich nützlich, du Hund. Bro. So, Taxi ist runter. Was greift mich jetzt noch? Oh, der da. Der kleine Monster Guardian. Oh nein! Nein, mein Hund ist runtergefallen! Mein Hund ist gestorben. Lost. Das heisst, wir haben gar keine Chance, um wieder einen Hund zu bekommen. Genau. Zack. Der absolute Minecraft-Boss. Oh Mann, mein armer Hund. Was willst du noch etwas machen? Weil wir sind schon seit 40 Minuten am Aufnehmen. Nein. 44. Ja, Ja, ich keine mache Ahnung, wenn wir kurz die Folge etwas. da- So, Gackobohnen. Weil, das wär's gewesen mit der heutigen Folge von Minecraft One Block. Kommst du auch, oder? Ja, so ist perfekt. Wenn ihr noch mehr wollt sehen, dann könnt ihr gerne morgen beim Silly Auf dem Kanal vorbeischauen, der ist unten verlinkt, aber ich mache eh die besseren Videos als. Ansage. Spaß, Spaß. Ja, und ich wünsche euch weiterhin guten und tschüss. You better love me again. Vogel. So eine Rumvögeln. Hallo, wir haben auch noch minderjährige Zuschauer. Stimmt, der Gabriele schaut jetzt so. Und der Variaschi. Oh, no front.